So gut. Hey, guten Morgen, auch von meiner Seite. Schön, dass ihr da seid. Natürlich auch, wie der Marc schon gesagt hat, im Livestream oder vielleicht, wenn du die Predigt später hörst. Schön, dass du dir die Zeit nimmst. Und ich sehe es nicht für selbstverständlich, dass wir uns die Zeit irgendwo nehmen, aber ich möchte es mega schätzen und ich hoffe und glaube, dass Gott etwas machen kann in der Zeit, die wir da zusammen verbringen. Voll gut. Hey, wir haben recht spontan, wir haben die Serie letzte Woche abgeschlossen, oder vor Ostern noch abgeschlossen und haben spontan unseren Roster noch ein bisschen geändert, fangen nächste Woche eine neue Serie an. Und heute ist auch so ein Sonntag übrig geblieben. Und Joni und Chef haben gesagt, hey, wir gehen in die Ferien, mach was du willst. So ein bisschen übertrieben gesagt. Keine Vorgaben, darfst echt predigen, was du auf dem Herzen hast. Und darum machen wir heute 2 Stunden. Aber wir bringen wahrscheinlich, es ist noch nicht ganz... Wir schauen mal, was der Geist macht. Und das Essen bringen wir rein, essen miteinander, hören dem Simon weiter zu. Nein, mal schauen. Aber darum habe ich einfach eine Predigt, die einfach bei mir auf dem Herz ganz oben drauf war. Und ich habe wirklich gebetet und ich hoffe sehr, dass es etwas, was nicht einfach für den Simon ist, sondern wirklich heute jeder von uns etwas mitnehmen darf. Und ich möchte euch gerne zur Einstimmung so ein über die ganze Predigt den Psalm vorlesen. Psalm 34, Vers 9. Und die einen oder anderen kennen ihn vielleicht. Das ist ein bekannterer Vers. Dort steht: Probiert es aus und erlebt es selbst, wie gut der Herr ist. Glücklich zu preisen ist, wer bei ihm Zuflucht sucht. Probiert es aus und erlebt es selbst, wie gut der Herr ist. Ich möchte über das reden heute Morgen. Lass uns zusammen beten und dann steigen wir ein und schauen mal, was passiert. Ja, Vater, du bist ein guter Gott, du bist ein guter Vater. Und heute Morgen möchten wir möchten erleben, wir möchten es probieren, wir möchten es sehen und schmecken, dass du gut bist. Wir möchten rauslaufen und ich bete wirklich, dass wir jetzt in den paar Minuten, die wir zusammen haben, dass wir dürfen, jeder von uns ein bisschen mehr von dem Herz, von wer du bist, von deiner Güte, von deiner Schönheit, von deiner Größe dürfen verstehen. Und ich bete, dass du, Heiliger Geist, einfach jetzt die Worte, die ich da sage, nimmst und dass du es wirklich für jedes einzelne Leben, jede Situation übersetzt. Ich bete, dass wir unsere Freude und unsere Sorgen jetzt bei dir ablegen und uns einfach aufmachen, was du jetzt möchtest sagen heute Morgen. Ich gebe dir jetzt dir her und bete wirklich, dass du wirkst, Heiliger Geist. In deinem Namen beten wir. Amen. Jetzt muss ich noch einen Timer starten, sonst wird es wirklich plötzlich 2 Stunden werden. Voll gut. Hey, viele von euch wissen ja wahrscheinlich, ich bin, das letzte Halbjahr war für mich gesundheitlich ein sehr schwieriges Jahr. Ich war im Spital viel, bin mit dieser Diagnose konfrontiert, wo ich mich auch manchmal damit auseinandergesetzt habe, was wäre, wenn ich jetzt sterben würde. Und das ist ein bisschen heavy Einstieg. Aber einfach mit den Gedanken gemacht, hey, was wären denn die Sachen, die ich jetzt am meisten vermissen würde? Was wären die Sachen, die ich jetzt noch gemacht habe? Und so lustig war, bei mir ist nicht so eine, und das ist vielleicht heiliger als es ist, aber es ist nicht so eine Bucketlist gekommen von, hey, ich möchte noch die Stadt gesehen haben, das noch gemacht haben, das, sondern für mich war, hey, der grösste Verlust, den ich mir vorstellen kann, ist nicht da für meine 2 Jungs. Sie hat 2 kleine Buben, 6 und 4, und für mich war es, hey, ich möchte in diesen Jahren, wo sie älter werden, ich möchte da sein für sie und möchte ihnen helfen. Einfach so ein bisschen der Start von ihrem Leben, so die richtigen Ideen, die richtigen Vorbilder mitgeben, dass sie aufgesetzt sind für den Rest des Lebens. Das ist das, was ich meine Rolle sehe in ihrem Leben, ist so, irgendwann werden sie ausfliegen und machen, was sie wollen, aber jetzt habe ich sie und jetzt möchte ich gerne meinen Einfluss da haben und möchte gerne in ihr Leben hineinreden. Und dann habe ich angefangen, so Sachen aufzuschreiben. Also, was würde ich meinen Jungs gerne noch mitgeben? Und relativ schnell habe ich gemerkt, ich habe weder Steuererklärung ausfüllen, noch Sommerpneu wechseln, noch wie du eine Frau behandelst auf dem ersten Date. Das sind alles wichtige und gute Sachen, und ich glaube, wo wichtig ist, das Lernen. Aber ich habe gemerkt, was ich ihnen mitgeben möchte, ist Ideen, Bilder, die ich möchte, dass sie als Grundlage in ihrem Denken einbauen. Und mir ist auch so bewusst geworden in dieser Zeit und schon länger, dass Bilder und Ideen, die wir in unserem Kopf haben, sind elementar wichtig, wie wir leben. Alle Entscheidungen, die wir treffen, wie wir handeln, basieren häufig auf Bildern und Annahmen, die wir in unserem Kopf haben. Und die haben wir manchmal bewusst, aber sehr häufig haben wir die unbewusst. Irgendein Bild davon, was es heisst, zum Beispiel jetzt für mich, was heisst es, ein Vater zu sein, was heisst es, ein Mann zu sein. Und das kann sein, dass es ein extrem gesundes und gutes Bild ist und anhand von dem handle. Aber manchmal haben wir auch sehr ungesunde Bilder, wenn es um Finanzen geht, um Beziehungen und wo unsere Sicherheit drin liegt. Und dann merke ich, dass es mega beeinflusst, wie wir unser Leben leben. Und ich glaube wirklich, so die Kraft von Ideen, die Kraft von Bildern, die wir in unserem Denken einbauen, ist nicht zu unterschätzen. Und da bin ich nicht alleine, sondern es gibt ganz, ganz viel gescheitere Leute, die das auch so sehen. Einer von denen ist eines meiner grössten Vorbilder nach Jesus, ist der Dallas Willard.
ein Philosoph, der gestorben ist. Wer hat geschrieben in einem Buch, die Ideen sind die mächtigsten Dinge auf Erden. Ideen prägen die Zeitalter, zerstören oder erheben Königreiche, verändern die Gesellschaft und beeinflussen die privaten und öffentlichen Leben von Menschen. Also er sagt, das sind die mächtigsten Dinge auf Erden. Der John Mark Comer hat geschrieben in seinem Buch Live No Lies, der Teufel greift uns nicht mit einem Sturmgewehr an, sondern mit Ideen. Und was die beiden sagen und was ich auch das Gefühl habe, was Wahrheit ist, ist, dass Ideen und Bilder, die können etwas extrem Schönes und Gesundes aus unserem Leben herausbringen und produzieren. Oder sie können extrem dekonstruktiv sein, sie können extrem kaputt machen in unserem Leben. Wenn wir ein falsches Bild haben, dann handeln wir falsch und häufig checken wir das gar nicht. Wir wollen unser oberflächliches Handeln verändern und dann ist es ein teufliges Ideenproblem oder ein Bilderproblem. Und ich bin überhaupt nicht ein Neurowissenschaftler, ich weiß nicht, ob das Wort habe ich noch geschafft auszusprechen, aber ich bin nicht ein Neurowissenschaftler, habe jetzt in letzter Zeit immer wieder so ein bisschen von dem Konzept von der Neuroplastizität gehört. Ich habe es gerade geschafft, zum ersten Mal auszusprechen. Neuroplastizität, das heisst, das ist die Idee, und die einen von euch wahrscheinlich sind Psychologen und wissen das ganz genau, vergeben mir, wenn ich es ein bisschen falsch sage. Aber so, ich glaube, vom Grundkonzept her ist es so, dass wir in den letzten Jahrzehnten herausgefunden haben, dass unser Hirn, unser Denken viel mehr veränderbar ist, als man denkt oder als man gedacht hat. Früher hat man gedacht, in den Kinderjahren wird das Hirn und das Denken entwickelt und dann bleibt es so fix und dann irgendwann fängt die Kapazität wieder so ein bisschen abnehmen. Und das ist so ein bisschen der Verlauf vom Hirn. Und die Wissenschaftler haben herausgefunden, hey, nein, das Hirn ist mehr wie ein Muskel, der extrem veränderbar ist und wo wir einen mega grossen Einfluss darauf nehmen können, wie sich das entwickelt, physisch entwickelt. Das ist vielleicht nur für die Nerds interessant, aber ich glaube, es ist noch wichtig, dass wir uns bewusst halten. Weil was das bedeutet, heisst, wir können unser Hirn, wir können unser Denken, wir können es beeinflussen. Der Paulus sagt in Römer 12, Vers 2, dass wir unser Denken verändern sollen. Und ich glaube nicht, dass er gesagt machen das, sondern ich glaube, das ist eine Möglichkeit, die wir wirklich haben. Wir können anfangen, anders zu denken. Wir können Ideen, die uns vielleicht mitgegeben worden sind, vermutlich nicht absichtlich, falsche Ideen von Sachen, falsche Bilder, können wir lernen. Es ist harte Arbeit, aber wir können das lernen, umzudenken. Wir können lernen, neu zu denken. Und mir gibt es extrem viel Mut und Hoffnung, dass ich nicht gefangen bin bei meinen alten Denkensmuster. Weil wir haben so die zwei Optionen. Oder? Wir haben die meisten, ich muss schnell schauen, ob es Babys da drin hat. Babys jetzt keine. Also, die meisten von uns haben schon ein paar Jahre auf dem Buckel, doch Kinder hat ein paar Babys. Also ausgenommen Babys. Die meisten von uns haben schon ein paar Jahre auf dem Buckel. Und uns sind schon Bilder und Ideen mitgegeben worden. Und jetzt sind wir da so erwachsen. Und jetzt haben wir die Option, entweder echt festzuhalten und zu sagen, das ist das, was ich schon immer geglaubt habe, über was es bedeutet, keine Ahnung, erfolgreich zu sein, das Bild von Erfolg, die Idee von Erfolg, so habe ich das. Und dann halte ich von dem fest und lebe mein Leben lang so. Und laufe immer wieder in einen Frust, laufe immer wieder in Konfrontationen mit vielleicht der Bibel, was die Bibel sagt. Und die andere Option, die gute Nachricht ist, wir können die Bilder, die wir merken, die sind irgendwo nicht richtig. Das ist irgendwie nicht das, was Gott sagt, können wir anfangen zu ersetzen mit der Wahrheit. Und wir können anfangen, unser Denken zu verändern. Und das ist das, was ich mit meinen Jungs machen will. Oder also, was ich mit meinen Jungs möchte machen, ist ihnen von Anfang an möglichst viel richtige Ideen mitgeben. Möglichst viel gute und gesunde Bilder von, was das Leben heisst in dieser Welt und was es heisst, ein junger Mann in dieser Welt und was es heisst, Umgang mit Finanzen und Sexualität und einfach so gesunde Sachen mitzugeben, dass sie als Erwachsene weniger müssen daran arbeiten müssen, das zu verändern. Genau, und an dieser Stelle wirklich ein riesiges Dankeschön. Und Sie sind wahrscheinlich jetzt nicht da, oder vielleicht sind ein paar von euch im Kids-Team. Kids- und Teenie-Arbeit hier bei uns in der Kirche. Der Marc hat es vorher schon gesagt. Ich finde so, was wir dort machen, ist, wir wollen schon die Wahrheit von wer Gott ist. Wir wollen schon das Bild von wer Gott ist, den Kind mitgeben. Dass sie nicht mit 20 das Bild von einem Gott haben, der komplett verschoben ist und komplett falsch ist. Und sie dann erst müssen lernen, Gott zu entdecken. Sondern unsere Kinder hoffentlich kommen dank dem Kids, dank dem Teens-Team, als Teenies aus und haben von vielen Sachen ein gesundes Bild, gesunde Ideen davon. Das ist, was ich mir wünsche und was ich mega dankbar bin für euch, für alle, die da mitarbeiten. Genau, ich bin immer noch die Einleitung, aber es kommt gut. Also, wir können unser Denken verändern, wir können unsere Bilder, unsere Ideen, die wir haben, können wir verändern. Und heute möchte ich über das, was ich glaube, das wichtigste Bild, die wichtigste Idee, die wir in unserem Kopf haben, reden, und zwar über unser Gottesbild. Wie stellst du dir Gott vor? Was für ein Bild hast du von Gott? Und ich glaube wirklich von ganzem Herzen, dass wenn es darum geht, eine Beziehung mit Jesus zu führen, wenn es darum geht, ihm nachzufolgen,
wahrscheinlich, wir sagen immer, jeder Sonntag ist das Wichtigste. Gell? Jeder Sonntag ist das Wichtigste. Aber ich glaube, es ist etwas vom Elementarsten, wie du über Gott denkst, oder wie wir über Gott denken. Was wir für ein Bild von Gott haben, prägt, wie wir ihm nachfolgen, wie wir ihn sehen, wie wir unsere Beziehung pflegen. Und ganz oft haben wir auch in diesem Bereich einfach unbewusst falsche Bilder, die uns von der Gesellschaft, vielleicht von der Familie irgendwo mitgegeben worden sind, wahrscheinlich nicht aus bösem Willen. Und wir pflegen die unbewusst weiter und merken gar nicht, dass es eigentlich extrem hindert, zum Jesus nachzufolgen. Darum möchte ich heute über das reden. Und auch da, ich habe noch ein paar Zitate, und dann hören wir auf mit Zitaten in die Bibel. Aber auch noch ein paar Zitate von so alten, weisen Männern. Das erste ist von Paternus, das war ein Bischof im 5. oder 6. Jahrhundert. Und der hat so ein Ding geschrieben, so ein Manifesto, Advice to a Son. Was möchte er jungen Männern mitgeben? So ein bisschen ähnlich, wie ich mir Gedanken gemacht habe. Und er schreibt dort, first and last, auf Englisch, first and last, think magnificently of him. Also als erstes und letztes. Also er schreibt ganz viele Sachen, und er sagt, aber ganz am Anfang und ganz am Schluss, das Wichtigste von allem ist, denk gross, denk wunderschön, denk gut über Gott. Der N.T. Wright, der bekannte Neue Testament-Theolog, schreibt Folgendes: Er sagt, wir werden dem ähnlich, den wir anbeten. Ich wiederhole das nochmal schnell. Wir werden dem ähnlich, den wir anbeten. Wenn man mit Ehrfurcht, Bewunderung und Staunen auf etwas oder jemanden blickt, beginnt man etwas von der Charakteristik des Objektes der Anbetung anzunehmen. Also er sagt, hey, wir werden, und das steht in den Sprüchen auch drin, übrigens schon in der Bibel drin, wir werden dem ähnlich, was wir anbeten. Das, was wir voller Bewunderung anschauen, so werden wir. Und die Realität ist, wenn du in unsere Welt rausschaust, manchmal leider, sehen wir ganz viele Christen, die das Bild haben von einem verurteilenden Gott, von einem bösen Gott. Und die Menschen werden mehr so. Wir werden mehr so, wie das Bild, das wir von Gott haben. Und ich wünsche mir, hey, letztes Jahr, das war schon ein Jahr her, wir hatten das Thema Agape-Liebe gehabt. Eine Liebe, die wächst in unserem Leben. Und ich wünsche mir, dass wir als Nachfolger von Jesus Menschen sein können, die Gott als einen liebenden Gott sehen. Und dann werden wir mehr wie Jesus. Wir werden mehr wie Gott. Wir werden mehr Agape-Menschen werden, weil wir ein Bild von ihm haben, das so ist. Noch das letzte Zitat, und dann, wie gesagt, gehen wir in die Bibel, ist vom A.W. Tozer. Er ist auch schon gestorben vor einer Zeit. Er hat geschrieben, das ist wieder auf Englisch und auf Deutsch ist es auch da, what comes to mind when you think about God is the most important thing about you. Also was dir in den Sinn kommt, wenn du über Gott nachdenkst, ist das Allerwichtigste an dir. Ich finde das ein krasses Statement. Das sind nicht einfach irgendwelche 15-jährige oder 20-jährige junge Typen, die das ein bisschen mal etwas aufgeschrieben haben, sondern das sind weise Männer, die viel über Gott, über das Leben nachgedacht haben. Und alle die kommen zum Schluss, wie wir über Gott denken, unser Bild von Gott, prägt alles. Prägt, wer wir sind, prägt, wer wir werden, prägt unsere Beziehung mit Gott. Und darum möchte ich euch heute ein kleines Gottesbild reinnehmen, das mir mega geholfen hat über die letzten Jahre. Ich habe mir so einen Satz, ich bin ein sehr einfacher Mensch, ich habe mir so einen ganz einfachen Satz vor gut 2 Jahren, habe ich so für den Jahresstart, habe ich mir diesen einfachen Satz von Gott geholt oder bekommen. Und seitdem pflege ich diesen Satz in mein Leben ein. Und auf diesem Satz probiere ich mein Gottesbild aufzubauen. Und heute möchte ich das mit euch teilen. Und alles, was ihr möchtet, stellen und inspiriert sein, dürft ihr nehmen. Und sonst ist es einfach Sachen, die für mich persönlich funktionieren. Aber ich hoffe, es wird etwas drin, was funktioniert. Und das einfache Statement ist fast ein bisschen Klischee. Man muss aufpassen, wenn man es liest und denkt, ah ja, habe ich schon 1000-mal gehört. Aber das Statement ist, Gott ist gut. Gott ist gut. Und das ist das Fundament von meinem Gottesbild. Auf dem basiere ich, wie ich möchte über Gott denken. Und eben, Spoiler Alert oder Disclaimer, wir werden immer zu klein, wir werden immer falsch von Gott denken, weil wir es nie schaffen, ihm gerecht zu werden mit unserem Denken. Wir werden nie so schön und so gross über ihn denken, wie er es verdient hat und wie er wirklich ist. Aber ich möchte wenigstens im Ansatz probieren, mehr und mehr richtig zu denken über ihn. Und das Statement, Gott ist gut, möchte ich heute mit euch anschauen. Und was ich mache, ist einfach jedes Wort. Gott ist gut, mit euch anschauen und euch ein bisschen mit reinnehmen, was es für mich bedeutet. Weil es ist geladen mit Bedeutung, wo ich mich immer wieder daran erinnere, wer Gott wirklich ist. Also wir fangen beim ersten Wort an, Gott. Gott ist gut. Und bei Gott ist das Erste und das Wichtigste, wo ich mich daran erinnern möchte, wo ich mein Denken verändern, ist, dass Gott so gross ist. Gott ist Gott und ich bin es nicht. Gott ist so viel grösser, als wir es jemals verstehen können.
Im Psalm 100 schreibt der Psalmist, erkennt, dass der Herr allein Gott ist. Er hat uns geschaffen, ihm gehören wir. Wir sind sein Volk, seine Herde und er ist unser Hirte, der uns auf seine Weide führt. Also der Psalmist oder David sagt da, hey, Gott allein ist Gott. Und er macht den Vergleich von einem Hirt und von Schaf. Und ich finde das, also, ich weiß nicht, ob ihr schon mal auf der Alp war, aber du siehst nie ein Schaf, das sich einmischt ins Business vom Hirt. Du siehst nie ein Schaf, das denkt so, hey, aber Hirt, hör mal. Und dann fangen sie an zu verhandeln mit ihm und sagen sie so, ja, ich weiß schon, du siehst anders und so, und das ist vielleicht noch hart, aber lass mich dir mal sagen, was wir als Schaf schon alles gelernt haben. Das erlebst du nicht, aber ich finde das sogar noch ein liebes und ein grosszügiger Vergleich zwischen Gott und uns Menschen. So Hirte und Schaf finde ich so, ist noch relativ nah beieinander. Es gibt andere Bilder in der Bibel, die gebraucht werden. Zum Beispiel, dass unser Leben ist wie Gras und Blumen. Wo wir jetzt draussen sehen, es ist am Aufblühen, es kommt. Und es geht ein paar Wochen und das Zeug verblüht und ist wieder weg. Der Löwenzahn ist schön gelb, in ein paar Wochen ist er weiß und bald ist die Pfustenblume und ist alles weg. Und die Bibel sagt, das gleicht ein bisschen unserem Leben. Wir sind ein bisschen wie Gras und Blumen. Wir sind da einen Tag und am nächsten Tag sind wir wieder weg. Und das ist jetzt nicht mega motivierend, wenn du zum ersten Mal in der Kirche bist und so, wir sind Gras und Blumen und macht keinen Sinn, das ist nur mal ganz kurz. Aber es soll einfach so der Kontrast, es soll die Distanz zwischen uns und Gott aufzeigen. Wenn wir uns so, mal so eine Timeline vorstellen, mal so einen Zeitstrahl vorstellen von der Menschheit, sind wir einfach so ein Tüpfchen. Und die Bibel sagt, das Tüpfchen geht bis in die Ewigkeit weiter. Das heißt, das ist eine gute Neuigkeit. Aber wir sind einfach ein Tüpfchen verglichen zu, wer Gott ist. Wenn man das Universum vor Augen behält, der Noah ist so in Planeten interessiert und genau, wir lesen so Bücher und Distanzen in Lichtjahren. Irgendwelche Lichtjahre, und dann probierst du das zu vorstellen. Das Licht braucht, glaube ich, 7 Minuten von der Sonne daher. Das ist etwa richtig ungefähr. Irgendwelche Wissenschaftler, Mathematiker. Niemand kann ich behaupten, was ich will, das ist noch besser. Nein, ich glaube, so ungefähr 7 Minuten dauert es. Und dann muss man mal überlegen, ein Lichtjahr, wie weit das ein Lichtjahr ist. Und dann reden sie dort von x Millionen Lichtjahren. Und das sprengt mein Denken. Und dann denke ich, hey Gott, der Gott, der jetzt in meiner stillen Zeit begegnen mit ihm hersitzen, das ist der Gott, der das geschaffen hat. Das ist der Gott, der das Ende des Universums, wenn es ein Ende gibt, oder keine Ahnung, der checkt das, hat das alles geschaffen. Und das ist die Größe von unserem Gott. So gross ist unser Gott. Und vielleicht so klein sind wir im Vergleich zu ihm. Und wie gesagt, ich möchte nicht demotivieren oder sagen, du bist nichts wert. Ich glaube, es ist im Gegenteil. Obwohl Gott so gross ist und wir so klein eigentlich im Vergleich, sind wir ihm so wichtig. Und hat er uns erwählt, möchte er mit uns persönliche Beziehung haben, das sprengt mich ab. Wir verstanden gerade nochmal. Aber echt zu denken, dass Gott so gross ist und mir das bewusst zu machen. Jedes Mal, wenn ich sage, Gott ist gut, möchte ich beim Wort Gott mir bewusst machen, Gott ist so gross, er ist so mächtig, mir die Distanz bewusst zu sein. In der Weisheitsliteratur, so in den Psalmen, Sprüchen, Hiob und andere, ein paar von den Büchern, die so ein bisschen Weisheitsliteratur zählen im Alten Testament, da wird häufig das Wort Ehrfurcht gebraucht, so die Ehrfurcht vor dem Herrn. Ist auch ein Wort, das nicht so populär ist in der Kirche, gell? Manchmal. Ehrfurcht vor dem Herrn. Sprüche 9, Vers 10 steht, Weisheit beginnt mit der Ehrfurcht vor dem Herrn. Den Heiligen zu erkennen, ist wahre Einsicht. Ich liebe das und ich finde das cool, weil Ehrfurcht ist nicht Angst. Einfach nicht müssen Angst haben vor Gott. Wir kommen nachher noch darauf, er ist gut. Er ist nicht ein böser Gott. Ja, er ist riesig und er ist mächtig. Versteht ihr das ein bisschen? Die Spannweite von dem und die Größe von dem. Aber einfach die Ehrfurcht zu haben und sagen, hey, weißt du, Gott, ja, ich anerkenne, dass ich ein Mensch bin und dass du in einer komplett anderen Liga spielst. Jeder Vergleich, den wir machen, wird dem nicht gerecht. Jesaja sagt, ihm sein Denken ist so viel höher, als unser Denken jemals könnte. In dem Neuen Testament steht, dass wir niemals werden, seine Liebe begreifen mit unserem Verstand. Also er ist so viel größer als unser Verstand. Und das möchte ich mir bei dem Wort Gott, wenn ich über Gott nachdenke, immer wieder bewusst machen. Okay, als allererstes mal, Gott ist Gott. Das heisst, wenn ich in eine Box stecke, und das machen wir ab und zu regelmäßig, das machen wir alle, aber wir müssen immer wieder lernen, hey, nein, Gott darf die Box sprengen. Und die Box ist gegen oben. Und das ist, eben, wir können das Leben lang ihn entdecken, ihn kennenlernen, wir werden nie ans Ziel kommen. Und die Frucht von dieser Ehrfurcht, die Frucht von dem Bewusstsein, von der Größe von Gott, glaube ich, ist zum einen einfach eine Sicherheit und ein Vertrauen in Gott. Wenn Gott so gross ist,
dass er das Universum schaffen kann, wenn Gott so groß ist, dass alles, was ich gar nicht begreifen kann, dass er es checkt, dass er über dem steht, das gibt mir ein mega Vertrauen und eine mega Sicherheit in diesen Gott. Das ist nicht ein kleiner Gott, der ans Limit kommt, sondern das ist ein Gott, der ohne Limit ist. Die zweite Frucht, die aus dem herauskommt, wenn wir über Gott so denken, ist, glaube ich, eine Demut. Eine gesunde Demut, zu sagen, ja, okay, ich anerkenne, du weißt es besser. Ich anerkenne, ich bin nur ein Mensch. Auch eine Demut im Umgang mit anderen Menschen, merken, weißt du, ich bin nur einer von diesen Schafen. Ich bin nicht der Hirt. Und wir wollen nicht zusammen probieren, Hirte zu sein, sondern wir wollen zusammen gute Schafe sein und dem Hirten nachfolgen. Aber eine gesunde Demut. Und die dritte Frucht vom gross über Gott zu denken, über seine Größe nachzudenken, ist, dass wir einfach uns entspannen dürfen, wenn Situationen und Umstände nicht so gut aussehen. Dass wir wissen, weißt du was? Gott steht über dem allem. Und unser Gott ist gross. Und Gott ist nicht irgendwo, es ist nicht knapp für ihn, um Sachen möglich zu machen, sondern er macht das locker. Er macht alles locker. Er ist so gross. Das sind so ein paar Sachen, die uns rauskommen, wenn wir gross über Gott denken. Das zweite Wort von dem Statement ist das Wort «ist» oder «ist». Gott ist. Und bei dem Wort «ist» oder «ist», da möchte ich mich immer wieder daran erinnern und möchte es wie eine Säule in meinem Denken einbauen, dass Gott der Gott ist, der nach ist. Der grosse Gott, den wir jetzt gerade darüber geredet haben, uns ein bisschen Gedanken darüber gemacht haben, das ist der Gott, der nach in meinem Leben ist. Das ist der Gott, der möchte persönlich erfahren werden von uns. Und das ist manchmal das steht ein bisschen im Konflikt, gell, die zwei Sachen. Wir denken, wenn Gott wirklich so gross ist, dann ist er zu weit weg, für dass wir mit ihm eine Beziehung haben. Aber die Bibel sagt uns ganz klar, wir sehen es durch das Alte Testament und dann durch das Neue Testament sowieso, dass Gott ein Gott ist, der möchte präsent sein und dass Gott ein Gott ist, der nach ist. Ich glaube, das falsche Bild, das wir häufig haben, ist so der Gott, der mit den verschränkten Armen, weißt du, wenn du jetzt raufschaust in den Himmel, jetzt haben wir keine Fenster, aber wenn du so dir vorstellst, schaust du auf den Himmel und er hockt so ein bisschen ziemlich weit weg mit seinen verschränkten Armen, je nachdem, was für ein Bild von ihm ist, vielleicht ist er so ein bisschen, schüttelt er noch den Kopf und sagt, was machst du wieder, Simon? Oder vielleicht ist er ein bisschen böse, oder vielleicht ist er gleichgültig, hockt er dort und schaut der Welt zu. Aber das Bild, das die Bibel uns malt, ist ein Gott, der seine Hände dreckig macht. Gott, der in der Schöpfung schon Dreck in die Hände nimmt, um den Menschen zu schaffen. Jetzt machen wir unser Ebenbild. Jetzt machen wir etwas in die Schöpfung hinein, das uns reflektiert, das uns in die Welt hineinbringt. Noch krasser finde ich es, wenn die Weihnachtsgeschichte, sind wir zwar Ostern gefeiert, aber wir schnell Weihnachtsgeschichten zurückbringen in unser Gedächtnis, hat die Weihnachtsgeschichte, das Statement Immanuel. Jesus ist Gott mit uns. Gott, der Fleisch geworden ist, der Mensch geworden ist. Und ich denke immer, er konnte als 30-jähriger starker Krieger im Palast auftreten. Gott hat sich auswählen, sagen, ich komme in die Welt hinein und ich nehme mir den grössten Palast und als stärkster Mann du mich sicher nicht verletzlich machen als Baby und abhängig von Leuten. Aber Gott kommt rein mit einem Paar, das wahrscheinlich in der Öffentlichkeit ein bisschen verhöhnt wurde, weil sie sind schwanger waren, ohne Sex zu haben. Ja, das haben sie dann auch schon gewusst, dass es nicht geht. Das ist nicht, dass wir das jetzt heute frisch, dass wir irgendwo da ein bisschen fortgeschrittener sind. Aber er kommt in die Welt rein, er wählt sich extrem durchschnittliche Menschen an einem stinkenden Ort, wo es kalt ist, aus, um in die Welt reinzukommen. Es ist ein Gott, der möchte nahe sein und ein Gott, der möchte mit uns in Beziehung sein und möchte bei uns sein. Ich weiß nicht, ob es bei der Konferenz war oder noch jemand anders, wo ich glaube, der Dani Weber hat über den Namen Jahwe geredet. Also jetzt Immanuel heisst schon, dass Gott möchte mit uns sein. Und der Name Jahwe, wo Gott in der Wüste am Mose begegnet und sagt, ich bin, wer ich bin. Ich bin, wer ich bin, heisst Jahwe auf Hebräisch. Und ich glaube, der Dani Weber ist es, der hat gesagt, in dem Namen Jahwe ist eine Zeitform drin von der Gegenwart. Es ist Gott, der ist. Ich bin der, der ich bin. Und zwar jetzt genau da. Gott ist schon immer ein Gott, der präsent ist, der nach ist und der persönlich möchte sein. Im Matthäus 6, das ist Teil von der Bergpredigt, da lernt Jesus seine Jünger beten. Und das kennen wir alle, oder? Unser. Okay, fast alle kennen es nicht. Wir sind alle ein bisschen zurückgehalten, um mit den Kindern mal zu reden. Gell? Unser Vater im Himmel, sagt er. So, er sagt, fangt so an beten. Wenn ihr betet, dann betet so, unser Vater im Himmel. Und das ist im ersten Moment so richtig formell und eben so
der Vater im Himmel. Der Vater ist so die Autoritätsfigur und Himmel ist irgendwo weit weg. So ist es mir auf jeden Fall gegangen. Vater im Himmel klingt für mich recht so, Distanz, weit weg, formell. Bis ich mal von jemandem gelesen habe, der das ein bisschen erklärt hat, dass Jesus, was er für Wörter braucht in diesem Statement, wo er das sagt. Als er einen Jünger gelernt beten, hat er gesagt, Abba, Vater, Abba. Ich weiss, ein paar von euch, ich kenne ein paar von euch, die beim Beten Daddy sagen oder Papa sagen. Ich finde das cool. Aber es ist wirklich so, dass es ist das intime Approach, wo du deinem Papi sagst. Es ist so, hey Daddy, hey Papa. Das Abba, Vater, wo Jesus sagt, hey, wenn ihr zu Gott kommt, wenn ihr betet, dann sagt Abba, Vater. Und das hat in der Bibel vorher noch nie jemand gebraucht oder gesagt, wie du mit Gott reden darfst. Das ist absolut revolutionär und hat absolut alle Rahmen gesprengt, was Jesus da macht. Er hat gesagt, hey, du darfst zu Gott kommen wie zu deinem Vater. Du darfst sagen, hey, Abba, Vater. Das ist mega, mega schön. Das zeigt so das Herz von Gott. Und nachher im Himmel ist für mich auch so, der Himmel ist da oben und da unten ist die Erde und dazwischen ist, weiss auch nicht, was ist? Luft. Aber anscheinend hat es im jüdischen Denken gibt es verschiedene Wörter für Himmel, die verschiedene Sachen bedeuten. Und es gibt den Himmel, der weit weg ist und wo die Welt beschreibt, wo irgendwo über der Stratosphäre oder was auch immer ist, wo die Sterne angemacht sind und wo die Wolken darunter fliegen und so weiter. Aber Jesus braucht das Wort für Himmel da, wo viel mehr Luft, wo sagt Luft um uns herum. Also das, was gerade nach der Erde anfängt, ist der Himmel, wo Jesus da braucht. Das heisst, Himmel ist da, wo meine Haut aufhört, da fängt der Himmel an. Es ist die Luft um uns herum. Und er hat dann sogar gesagt, wir schnaufen die Luft in uns rein. Es ist der Atem von Gott, er lebt in uns innen. Und Jesus lehrt seine Jünger nicht, betet, oh Vater im Himmel, im Sinne von weit weg Autoritätsfigur, sondern er sagt, hey Papa, wo du gerade da bist. Du bist jetzt gerade, Gottes Vater ist jetzt gerade da in diesem Raum. Da, wo wir aufhören, fängt er an. Oder sogar noch mehr, er ist in uns innen. Aber so das Bild hat, dass sogar Jesus das sagt, Gott ist so ein Gott, der so nach möchte und so nach ist. Was ist die Frucht, oder was passiert, wenn wir das anfangen zu glauben und zu leben, wenn das Gott nach ist? Ich habe mir aufgeschrieben, ich glaube, es bringt mega viel Trost, wenn du einsam bist oder wenn du unfair behandelt wirst, wenn du in Situationen bist, wo du dich nicht selber wehren kannst, wenn du weißt, hey, Gott ist gerade da. Du musst dich nicht fragen, schaut Gott gerade her oder ist er gerade irgendwo, keine Ahnung, im Mittleren Osten oder in Afrika her schauen, sondern Gott ist da. Da, wo du bist in dieser Situation drin, er sieht dich, er kann mitfühlen. Gott ist ein Gott, der extrem durch schwierige Situationen durchgegangen ist, für uns. Und es gibt Trost in Einsamkeit, es gibt Trost in unfair behandelten Situationen. Gleichzeitig jetzt, glaube ich, es fordert dich raus, wenn du bewusst gegen Gottes Willen handelst. Wenn ich Entscheidungen treffe, wo ich genau weiss, es ist nicht Gottes Wille. Wenn ich schlecht über Menschen rede, wenn ich probiere, bei der Steuererklärung zu verschiessen, wenn ich probiere, was auch immer, wenn wir uns bewusst sind, hey, Gott ist genau da. Gott schaut mir über die Schulter, Gott ist da. Und nicht in einem, bitte hör mich richtig, ich meine überhaupt nicht verurteilend, aber echt, dass wir merken, ja okay, Gott ist da und schaut mir zu und er sieht das. Das fordert mich raus, in Situationen, wo ich merke, ich tendiere dazu, ich möchte gerne etwas Schlechtes machen. Und das Dritte, was ich aufgeschrieben habe, das Dritte, was passieren kann, wenn wir uns das bewusst wären, ist einfach eine Dankbarkeit zu haben. Egal wie die Umstände sind. Sagen, weißt du was? Okay, ganz viele Sachen, die vielleicht schräg laufen, ganz viele Sachen, die vielleicht mir anders wünschen, aber Gott ist da. Gott ist mit mir. Das gibt mir einen Grund mehr zum dankbar sein, zum sagen, okay, ich kann trotzdem dankbar sein. Du, Gott, bist mit mir, du siehst mich, du grosser Gott, der alles geschaffen hast, du bist in meinem Leben drin, du siehst meine Gedanken, meine Sorgen, meine Probleme und du bist da. Und das kann, glaube ich, extrem Entspannung und Dankbarkeit reinbringen in dem Ganzen. Seid ihr noch mit mir? Sehr gut, sonst lohnt es sich nicht zum Reden. Gott ist gut. Gott, seine Grösse, er ist nach. Und das Dritte, was ich mit euch darüber reden, ist gut. Seine Absichten. Gottes Absichten für dich und für mich sind gut. Gott ist ein Gott, der das Beste möchte für dich und für mich. Wir checken es manchmal nicht und können es oftmals nicht einordnen. Aber Gott, und das ist etwas, was ich glaube, zumindest für mich, ganz oft unbewusst anders denken. Ich habe ganz lange unbewusst gedacht, bei Gott verlierst du ein bisschen. Oder? Alles Coole darfst du nicht machen. Also sogar als Teenie ist so, alles, was eigentlich Spass macht, darfst du bei Gott nicht machen. Und das Gefühl, Gott, der nimmt
klar, ich komme das ewige Leben über, es ist so ein bisschen ein Trade-off, oder? Ich darf nichts Cooles machen, dafür darf ich ewig leben. Es ist so, ja, okay, was mache ich lieber? 60 Jahre zu Hause lassen oder ewig leben? Aber es ist so ein falsches Bild. Und ganz ehrlich, wir haben das oftmals unbewusst, dass wir denken, wir kommen ein bisschen zu kurz, weil wir halt an Gott glauben. Und das gehört halt ein bisschen dazu. Als Christ, ja, zahlst halt den Preis dafür. Und ja, das kommt mit Sachen und es kommt mit einem Preis und wir müssen uns das Kreuz tragen. Aber ich glaube, es kommt niemals davon, dass Gott nicht das Beste für uns möchte. Ich glaube, das ist ein mega grosses Missverständnis, dass Gott uns auf irgendeine Art möchte limitieren, dass er irgendetwas davon profitiert, uns etwas nicht zu geben, was gut ist für uns. Und das müssen wir uns, glaube ich, ein bisschen reflektieren und hinterfragen, glaube ich das wirklich? Habe ich die Überzeugung, hey, ich glaube, Gott ist so gross, dass er das ganze Universum gemacht hat. Ich glaube, dass Gott da ist, dass er nach ist, dass er persönlich ist. Und ich glaube, dass er das Beste möchte für mich. Und oftmals, die 3 Sachen können trotzdem die Umstände und die Situation nicht erklären. Trotzdem macht es manchmal keinen Sinn, wieso passiert denn das? Aber ich halte an den 3 Sachen fest. Weißt du, ich glaube, Gott ist ihm ist es mehr als möglich, zu machen, was er möchte machen. Ich glaube, er ist da und er sieht es und er ist präsent und er ist nicht ignorant und distanziert und ich glaube, er ist gut. Er möchte das Beste für mich. Johannes 10, Vers 10, ich schaue schnell Übersachsen an, die kennen wir wahrscheinlich in- und auswendig fast. Johannes 10, Vers 10 ist mein Lieblingsvers, einer meiner absoluten Lieblingsvers. Johannes 10, Vers 10, dort steht, der Dieb kommt nur, um die Schafe zu stehlen und zu schlachten und um Verderben zu bringen. Und dann sagt Jesus, ich aber bin gekommen, um ihnen Leben zu bringen, Leben in ganzer Fülle. Das ist die Absicht von Gott. Gott möchte uns das Leben in der Fülle schenken. Das Wort Fülle ist eigentlich besser übersetzt mit Überfülle. Eigentlich ist das Wort, das nicht heisst, bis ganz oben voll, sondern bis es überfließt. Möchte Gott unser Leben füllen. Im Jakobusbrief steht, dass alle guten Gaben kommen von ihm, kommen von Gott von oben herab. Und ich möchte für mich einfach immer wieder noch mehr daran festhalten, dass noch mehr merken, dass Gott gut ist, dass Gott gute Absichten für mich hat, dass Gott das Beste möchte für mich. Und ein Aspekt von dem ist Lebensfreude. Das ist ein Teil von der Gottesgüte, glaube ich, ist, dass wir wissen, dass Gott eine Lebensfreude hat. Dass wenn wir Jesus anschauen in der Bibel, merken, er wird immer beschrieben, dass er ein Partymacher ist. Er ist am Essen, am Trinken, mit Leuten umgeben, hat eine gute Zeit. Ist euch schon mal aufgefallen, dass Jesus häufig Kinder um sich herum hat? Dass er einfach sagen kann, hey, bring mal das Kind dafür. Es werden mehr wie der. Oder er sagt, hey, bring mal das Kind dafür. Und wenn er den Kleinsten so behandelt, dann passiert das und das. Oder er sagt, hey, bring sie dafür, mit uns segnen. Und ich überlege, wenn wir als Familie etwas machen und die Erwachsenen zusammen reden, sind die Kinder entweder so schnell weg, oder kommt sofort langweilig, hör mal auf reden. Kennen ihr das, Eltern? So langweilig, komm, jetzt machen wir etwas Cooles und so. Und ich habe überlegt, hey, wahrscheinlich war Jesus nicht langweilig gewesen. Wahrscheinlich hat Jesus geschafft, Geschichten zu erzählen, von dem Leben zu reden, zu lehren, dass die Kinder nicht zu denen gehockt sind und davon gelaufen sind und gesagt haben, langweilig, was komme ich etwas gemacht, sondern die sind ganz nach bei ihm gewesen. Das ist nur eine Hypothese, vielleicht stimmt es absolut nicht. Aber ich glaube, es macht Sinn, wenn ich die Bibel durchlese, dass Jesus eine mega Lebensfreude hat. Dass er die Fülle vom Leben ausgelebt hat. Ich denke da an Blümchen und Vögel, oder? Jesus ist am Predigen und sagt so, schau mal die Blümchen an. Und er sagt so, schau mal die Vögel im Himmel. Er ist so ein Mensch, der, glaube ich, einfach voll ist vom Leben. Und genau das Gleiche wünscht sich Gott für uns, dass wir für die Fülle, den Überfluss in unserem Leben dürfen haben. Und das ist seine Absicht für uns. Und wie ich vorher gesagt habe, es macht nicht immer Sinn. Manchmal scheinen unsere Umstände, unsere Situationen, all diesen Sachen zu widersprechen. Oder vielleicht etwas zu widersprechen. Vielleicht glauben wir manchmal, ja, er ist gut, er möchte eigentlich das Beste, aber er ist halt nicht gross genug, dass er die Situation verändern könnte. Oder wir glauben, ja, Gott wäre schon gross genug, er könnte schon heilen. Er könnte schon wiederherstellen, aber wahrscheinlich ist er nicht da und sieht es nicht. Wahrscheinlich ist es ihm egal. Wahrscheinlich ist er irgendwo eben mit wichtigen Sachen beschäftigt. Und ich möchte einfach euch einladen und euch ermutigen, für mich sind es so 3 Säulen. Und ich sage, hey, ich möchte mein Gottesbild auf diese 3 Sachen aufbauen. Und ich bin mir ganz sicher, es gibt andere Säulen, vielleicht ist für dich etwas anderes. Das ist nicht, dass es in der Bibel aufgeschrieben ist, das sind die 3 Säulen vom Gottesbild. Aber mir hilft das. Mir immer sagen, hey, Gott ist gut. Und die 3 Sachen daran zu glauben und sagen, ich
vertraue dem, auch wenn es keinen Sinn macht. Ich vertraue dem, auch wenn ich es nicht einordnen und verstehen kann. Und dann möchte ich euch dazu einladen. Vielleicht Hausaufgaben für nächste Woche oder für diese Woche. Einfach mal zu überlegen, hey, erstens reflektier mal dein Gottesbild. Reflektier mal, was glaube ich wirklich über Gott. Vielleicht kannst du mal anhand von den Sachen, die ich jetzt gesagt habe, mal überlegen, okay, glaube ich wirklich, dass er gut ist? Glaube ich wirklich, dass ich bei ihm nicht zu kurz komme? Glaube ich, dass er das Beste möchte für mich? Oder kannst du reflektieren, hey, glaube ich, dass Gott wirklich so groß ist? Oder habe ich Gott einfach unbewusst klein gemacht, dass es in meinem Verstand funktioniert? Oder eben das andere Wort von der Gegenwart. Glaube ich, dass Jesus möchte in deinem Leben ganz persönlich drin sein und möchte mit dir unterwegs sein, dass er dein Leben sieht und deine Umstände sieht und da ist. Ich dürfte gerne zusammen aufstehen. Wir nachher nochmal zusammen worshipen, nochmal zusammen Gott anbeten. Und wir haben hinten das Gebetsteam, das da ist, um euch einfach zu dienen, wenn ihr ein Gebetsanliegen habt, wenn ihr etwas, was vielleicht Gott heute gesagt hat, mit jemandem besprechen, dürft ihr sehr gerne auf sie zukommen. Sie sind ready und aufgetankt und bereit zum Gehen und zum Dienen. Wir haben auch das Abendmahl auf der Seite für die, die das gerne machen möchten, die diesen Moment nehmen möchten. Aber wir würden gerne einfach noch beten. Einfach beten, dass wir es ein bisschen mitnehmen von heute. Dass wir ein bisschen unser Bild, das wir von Gott haben, anpassen. Und dann kann gerne das Team aufkommen und dann singen wir zusammen nochmal, dass Gott gut ist. Ja, Vater im Himmel, du bist gut und du bist all die Sachen und mehr, die ich jetzt gerade erzählt habe. Du bist so viel mehr, als was wir jetzt da jemals könnten in einer halben Stunde irgendwo abdecken oder was wir jemals könnten begreifen. Aber du bist gross und du bist nach und du bist gut. Deine Absichten sind für uns. Und ich bete, dass wir dürfen, vielleicht die von uns, die da sind, die schon lange dir nachfolgen, dass wir ein bisschen mehr von dem verstehen, dass wir dürfen einen neuen Aspekt davon begreifen, dürfen erleben und dass es unsere Beziehung mit dir stärken darf. Und für Leute, die da sind, die vielleicht ein Bild von dir haben, das einfach nicht, das dir gegenüber nicht fair ist, das irgendwo dich klein macht, das dich böse und verurteilend macht und zu einem Gott macht, der gegen uns ist und uns alles möchte wegnehmen, was Spass macht und gut ist für uns. Ein Gott, der weit weg ist, bete, dass du einfach, Heiliger Geist, darfst dein Wort bestätigen und darfst Leute heute Morgen zeigen, doch, es ist wahr. Das ist nicht das, was der da vorne einfach denkt und sagt, sondern das ist die Wahrheit. Und ich bete, dass jetzt einfach in diesen nächsten Songs, die wir zusammen singen, wo wir uns Zeit nehmen, wo wir dich anbeten, dass du zu jedem Menschen von uns darfst reden, dass du darfst zeigen, was dran ist, unser Denken zu verändern und was dran ist, zum alte Bilder loszulassen. Das bete ich in deinem Namen, Jesus. Amen.